Wunderschönen guten Tag. Heute geht es weiter im Thema Corsa D GSI mit dem Basti wieder zusammen und wir bauen heute was Schönes ein für ihn. Das letzte Mal haben wir das Forkventil eingebaut. Habe ich ja gesagt, ob das jetzt so was bringt, was er jetzt nicht, aber er hat es jetzt zumindest drin. Aber heute kommt was wirklich was bringt. Und zwar einen neuen Cut. Ja, das ist der originale Cut, aber wir gucken mal rein mit Einzellen-Cut-Technologie, High Flow quasi, ja, ganz neu und den bauen wir heute ein. Beim Corsa GSI ist ein Euro 4 Motor drin bei ihm, dort ist der erste Cut, also der hier ist quasi der Sekundär-Cut und der Nachcut ist eigentlich der Hauptcut, aber wir gucken mal, was allein der Vorcut bringt. Wir erhoffen uns besseres Ansprechverhalten, mehr Sound und natürlich auch mehr Leistung dadurch. Und das bauen wir heute ein und zeigen euch, wie es funktioniert. Wir haben hier unseren Vorcut quasi. Da. Hier ist die erste Lambda-Sonde und hier ist der V-Band-Anschluss. Und wir machen jetzt die Lambda-Sonde als erstes raus und lösen dann mit dieser Schraube, die hier zu sehen ist, den V-Band-Anschluss und lösen dann unten die Verrohrung und dann war es das eigentlich auch schon. So, also wir haben jetzt oben die Lambda-Sonde gelöst, wie ihr gesehen habt. Wir haben schon mal den V-Band-Anschluss etwas gelöst. Und ich zeige euch kurz mal die Verrohrung von der Abgasanlage. Wir haben jetzt hier unseren Vorcut. Die Schrauben müssen wir jetzt noch lösen. Hier kommt das Flexrohr und hier hinten, das hier, ist der Hauptcut eigentlich. Natürlich ist es besser soundtechnisch und auch leistungstechnisch, wenn man den hier rausmacht. Aber dann geht natürlich die Motorkontrollleuchte an und ja, ist natürlich auch schneller zu sehen, sowas TÜV-technisch und so. Das davon sieht man nicht mehr, vor allen Dingen nicht mit dem Rohr, das wir haben, weil es ja von außen aussieht wie der Originale. Wir gucken jetzt einfach mal, was es an Effekt hat mit dem neuen Rohr. Und wenn es langt, langt. Wenn es nicht langt, dann müssen wir halt hier einen 200 Zeller HF-Cut reinmachen, auch egal. Aber lassen wir es erstmal und jetzt kümmern wir uns hier um die Schrauben. Die müssen wir mal ein bisschen einsprühen, sonst wird es, glaube ich, nichts. Jetzt haben wir den originalen Cut draußen. Das ist der V-Band-Anschluss dazu. So, wie man jetzt sieht, das ist der Keramik-Cut, der da eigentlich von Haus auf drin ist. Und sowas ist natürlich immer scheiße. Viel Gegendruck, dadurch kommt der Turbolader nicht früh genug, nimmt Leistung weg, nimmt Sound weg und so weiter, aber macht Abgase sauber. Aber wir machen ja bloß den Vorcut raus. Also, und jetzt kommt dagegen unser neuer Cut mit Einzellen-Cut-Technologie. So, nicht vergessen, auf dem originalen V-Band ist nochmal eine Metalldichtung drauf. Die müsst ihr hier vorsichtig abmachen, die ist mit Zuwiderhaken hier drin. Am besten ihr nehmt einen Schraubenzieher zur Hand und popelt die da vorsichtig ab. So, genau. Das ist die Dichtung, die müssen wir da wieder drauf machen, sonst ist nicht dicht. Wie ist der Sound? Super. Ja.
schon besser Ja, jetzt, gefällt ne? mir jetzt, ja. Ja. Gut. Mehr kommt natürlich, wenn wir den Nachcut auch noch rausmachen, ne? Den Hauptcut. Ja, kommt schon noch. Dann ballert er wahrscheinlich schön. Das ist jetzt noch nicht so der Fall, aber er Deutlich. rappelt schön nach, ne? Und klingt kernig jetzt.